Gut, push. Etwa 2 km. Rot ist vor dem grossen Brandhaus. Rot! Fine! Rot! Grosses Brandhaus safe. Rot, vorne rot! Shit. Kein Schuss. Spawn, respawn.
Uhr am Campen. Ja. Du bist schon raus! Ciao! Was machst du, Fistkills? Aha, nein, du hast schon. Ich meinte gar schon ohne Gewehr. Sicher ist immer noch dort. Achtung, komm durch. Ist da rot? Piu, piu, piu. Es ist eine Abprall und auf mich bin ich dann. Nein, nein. Wenn du kannst identifizieren als Abpraller sind, so, dann Das ist okay. das gilt nicht. Achtung, ich gehe mal durch. Eben geil. Wo sind's? Das war das. Hoppla. Kannst du eigentlich hier irgendwo her? Durch das Zeug hier. Möchtest du den nicht auch? Ja, uncool, hä? Die haben es mich abgesehen. Aber es tönt schon. Das klingt geil, ja. Ah, willst du durch, oder? Schwierig zu sagen, ich weiß es nicht. Es kommt so viel Zeug zu fliegen da. Wer?
Also Grüne- etwas von der Ruine her ziemlich genau in deine Richtung. Grüner Container oben. Au, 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 au. Ja, Hast du auf den ersten Stock, wo du die Wand ausschiessen? der andere. Wenn er angefangen hat, auch bitte. Auch ein paar Schüsse. Du auch. Der, warte. Ja, das denkt mir. Hast du noch mal gedeckt für geil? Jeez. Oh, Da links ist noch alles, ja. sorry Indy. Hatte ich nicht gehabt, hä? Nein, du doch nicht auf die Distanz. Schon, gell? Ja, mit links. Der Juggernauts oder was? Der Blau hat jemanden aufgegeben. Im Fall. Jetzt kannst du Counter-Strike spielen, das muss nicht sein. Ist ein bisschen so, ja. Nein, ich glaube es auch nicht. Die haben schon Jeans an dort. Rot, rot, rot. Ja, ja. Ist oben wieder blau. Ich weiß es nicht, es sind noch zwei hinten rausgehockt. Okay. Das ist die Frage, ob wir Glück haben. Hast du wieder Leute oben oder nicht? Ich weiß nicht, ob es bei uns hat. Versuchen so eine Röhre. Aber dort vorne schiessen sie zum Spawn aus, weißt du? Nicht, sie gehen nicht einmal über die Linie, schiessen sie von Weißt du was, hinter dem Ecken. Der schiesst es selber. Weißt du was? Der eine Schiri ist vor vorne. Ich kann mal liken. Das ist gut. Du schaust stark aus. Was? Du nimmst die Granate, falls sie abgeschossen wird. Was machst du jetzt? Ich versuche eine Leiter mal zu schauen, wie einer bei der Tür rum. Also, Vielleicht ist gar keiner oben. ja, irgendetwas steht vor dem Brandhaus. Los. Legst du Stegen? Standen. Ja, rot oben, gell? Okay. Und mach die Tür zu, ist gut. Okay, von mir aus, ja. Wenn du gehen musst du jetzt gehen. In 20 Sekunden ist Respawn. Dann kommen alle zäckeln. Okay. Würde ich es vorher machen. Gut. Bist du da unten sicher? Ja, ist gut. Hat man die Bombe können entschärfen? Standard ist Ah, es ist ein Respawn. Ja, ja, egal, drauf. Hab sie weggekriegt. Die Länder! Das schießt sie halt auf. Beilende. Entschärft, ja. Sehr schön. Nice.